Im tiefe Norden, wo die Nacht nicht endet, dort wuchs ein Götterkind von wunderbarer Schönheit auf. Wo es denn im Belungenhort liefert ihn mir aus. Er liegt im Rhein, wo er am tiefsten ist. Dummes Volk! Gierige Zwerge haben es gehortet. Sie hüten es in der Tiefe. Lasst es dort, so habt ihr ewig Frieden. Rache! Siegfried muss sterben. Und alles war für immer aus. Rache! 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 Rache!